Die Digitalisierung ist eine ganz große Bereicherung und natürlich auch eine große Herausforderung für unsere Gesellschaft und entwickelt sich auch immer wieder weiter. Das heißt, wir müssen auch immer wieder neue Wege finden, uns damit auseinanderzusetzen und festzustellen, in welchen Sektoren wieder neue Elemente greifen. Insofern ist es auch permanent erforderlich, eigentlich an unseren Medienkompetenzen zu arbeiten. Ich bin ja tätig in der sozialen Arbeit und beschäftige mich da mit digitalen Medien. Und da ist immer auch die Frage, wie finde ich Zugänge, um Menschen aktiv partizipieren zu lassen an unserer digitalen Gesellschaft, wie kann ich sie auch vor Risiken bewahren, wie kann ich mit meinen Studierenden beispielsweise Projekte aufbauen, um im digitalen Bereich aktiv zu werden. Es hat sich natürlich die Kindheit und die Jugend und auch das Erwachsenendasein von Menschen wahnsinnig verändert. Also Medien sind im Prinzip eine neue Sozialisationsinstanz geworden und bringen uns immer wieder in neue Kontakte, in neue Kontexte mit Menschen in Verbindung, die gar nicht in unserer räumlichen Nähe sich erstmal aufhalten müssen. Dadurch sind wir viel agiler, viel globaler, eben auch viel vernetzter und auch für die berufliche Weiterbildung oder auch generell für das berufliche Dasein hat sich wahnsinnig viel verändert, was man immer auch im Blick halten kann und auch soll. Und genau, da ist es eben auch wichtig zu schauen, wie kann ich Menschen auf diesem Weg begleiten. Also weil das ist nicht der Fall, dass es einfach jetzt Personen gibt, die dadurch, dass das Internet immer da war, von vornherein einfach internetkompetent sind oder mit all diesen Phänomenen umgehen können, sondern dadurch, dass sich die Technologie immer wieder neu entwickelt, muss man immer wieder schauen, was ist jetzt gerade das neue Element, auf welche Sachen muss ich vielleicht jetzt nochmal achten, wie kann ich auch dranbleiben am Puls der Zeit. Ja, zum einen ist es natürlich für die Politik wichtig, dass Strukturen geschaffen werden, in denen wir auch Medienkompetenzen erwerben können, in denen wir an den verschiedensten Sektoren mit Technologie ausgestattet sind, aber eben auch mit Konzepten. Und bisher ist es immer noch sehr stark der Fall, dass wir stärker eben an der Ausstattung mit Geräten arbeiten, als an der Entwicklung von Konzepten und an der Schaffung von Freiräumen, um diese dann auch in die Praxis zu bringen. Das heißt, da wäre eigentlich der wichtige Bereich, wo angesetzt werden müsste.